Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Also Ladezeiten hat das Spiel, das is extrem. Wart emal. Daten, Blood Tide, das da. Hört her! Hört mal alle her! Die Zeiten sind hart, aber dieses Festmahl beweist, dass wir die Dinge ändern können. Gut, ich weiß, dass Festlandbewohner für alle möglichen Untaten verantwortlich sind. Aber das hier ist jemand ganz Besonderes. Jemand, der den Kapitänstanz überlebt hat. Ehrlich, ich habe es gesehen. Was mich betrifft, ist sie also keine Festlandbewohnerin mehr. Sie ist eine von uns. Festlandbewohner. Hey! Wenn diese Holzköpfe dir jetzt nicht vertrauen. Na ja, drauf geschissen, nicht wahr? Jetzt sollten die Leute gesprächiger sein. Vielleicht haben sie sogar Arbeit für dich. Sprich mal mit Mitch im Last Plank. Brauchst du sonst noch was, Teddy? Du gibst einfach nicht auf. Nein, ich brauche überhaupt nichts. Hier, bitte. Und wenn du Lust hast, misch dich unter die Leute. Ist schließlich deine Party. Das könnt mein Hancock später geben. Geil. Trinken wir auf dich. Ja, danke. Trinkt's nur, sauft's eich zu. Ich habe alles gesehen. Die Königin. Scheiße. Der Kapitänstanz. Wow. Gell, do schaust du, wa? Aber ich angel mir einen einwandfreien Wolfsbarsch und niemanden interessiert es. Wieso der Casey Dalton schon wieder? Derer helfen mer ja grad. Was für eine Person erschießt einen Menschen zum Spaß? Zur Hölle mit diesen Fallenstellern. Richtig. Boah, wir haben noch so viel zu tun, hey. Aber wir werden jetzt mal in Mitch helfen. Weil der ist nämlich momentan am nächsten. Aus dem Weg, alle miteinander! Hast du die Königin wirklich getötet? Ja. Die Seefahrerin hat das behauptet. Ja. Belästige sie nicht, Debbie. Natürlich hat sie das getan. So sieht eine echt harte Braut aus. Wir haben dich da wohl alle falsch eingeschätzt. Nun, Captain Avery nicht. Gut, die tolle Avery hatte recht. Vielen Dank, dass du mich daran erinnerst. Hier, eine Runde aufs Haus. Was hast du für ein Problem mit Avery? Avery wurde auf der Insel geboren, aber sie war sehr lange fort. Kam erst zurück vor, nun, 10, 11 Jahren? Und seitdem versucht sie uns allerlei Unsinn vom Festland aufzudrängen. Ich bestreite nicht, dass sie Gutes tut und ihr Herz am rechten Fleck hat. Aber warum etwas ändern, was nicht kaputt ist? Das ist sehr freundlich von dir. Bei uns kommen ständig Festlandbewohner rein und raus. Diebe und Mörder sind die schlimmsten. Alle anderen enden mit dem Gesicht nach unten im Hafen. Aber nicht du. Mitch, ich meine, sie hat den Kapitänstanz gemacht. Vielleicht dein Onkel? Das sind meine Familienangelegenheiten. Ma'am, Mitch ist zu stolz zu fragen, aber wir alle sind besorgt wegen Onkel Ken. Was stimmt mit seinem Onkel nicht? Onkel Ken ist der Letzte, der noch auf der Insel ausharrt. Der Kerl ist verrückter als ein Sack ausgehungerter Maulwurfsratten. Mitch hat ihm ein paar der Nebelkondensatoren geschickt. Er könnte also noch am Leben sein. Aber an den Lagerplätzen muss es nur so wimmeln vor Gott weiß was. Hör zu, so ungern ich auch frage. Aber Er gehört zur Familie. Würdest du für mich nach ihm sehen? Und eine Möglichkeit finden, ihn hierher zu bringen? Ich bezahle dich natürlich. Ich werde nach deinem Onkel suchen. Er wohnt im alten Besucherzentrum. Aber pass auf, er liebt seine Fallen. Ja, passt. Such nach Onkel Ken. Weil das is nämlich am Weg, weißt? Da san ma net weit weg. Das könnt ma als nächstes machen. Das is e gute Idee eigentlich. Wie gesagt, ich liebe das Far Harbor DLC. Tut mir leid, aber gut, jetzt da machen ma das. Der Nebel, er ist gefährlich, okay? Aber es is wieder finster wie in einem Bärenarsch. Ich werd da e paar Stunden warten. Y. Wieso? Ich will warten da. Geht das da net? Wer kein Arisch da. Na, es geht da net. Arsch. Achso, es is ein Nebel. Drum kann ich net warten. Ja, müssen wir uns so durchbeißen. Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Janik, ich tu mir den Scheiß ja nur für dich an. Kommt jemand? Gerade als ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Mit Fallenstellern. Nick, das sagst mir aber. Willkommen zu deinem letzten Gefecht. Au! Schauen wir mal, ob das geht. Na. Schlechte Idee. Wortwörtlich. Gut gemacht. Gell? Aber wir könnten Dings probieren. Wir haben ja eine neue Waffe gekriegt. Wo ist denn der jetzt? Probieren wir die einmal. Ich mein, es ist zwar nicht übertrieben, gell? Absolut nicht. Nö, nö, das ist nicht übertrieben, das schaut nur so aus. Probieren wir's? Ich glaub's nämlich nicht. War das? Wow. Ach du heilige Scheiße. Okay, is ein Nebelghoul gewesen, also nix Weltbewegendes. Da dran. Jeder überlebte Kampf. Wow. Aber alles nimmer sind nicht mit. Vielleicht können wir da warten. Ich hoff's bitte. Danke. 7 Stunden. Das wird aber reichen. Ah, es wird eh schon Tag, schau. Onkel Ken, wo bist du? In das Hotel sollt ma aa noch. Also zu tun haben wir genug. Mir dan da mal weg. Dann geht's nämlich a bissje flotter. Und ja, Nick, ich weiß, solange ich das Zeug trage. So. Mal a bissel Ausschau halten nach die ganzen Fallen. Das is so Arsch zum Entdecken als. Mir werden aber müssen jetzt trotzdem bei der Kleidung schnell was ändern. Und zwar jenes da. Na, reden mer mal mit dem Onkel. Verschwinde! Siehst du? Siehst du die Leichen da? Die sind von mir! Verzieh dich, wenn du nicht die lange Reise antreten willst! Ganz ruhig, Onkel Ken. Mitch schickt mich. Mitch? Mein Mitch schickt dich? Er war schon immer schlau. Hat mir die Nebelkondensatoren geschickt, damit wir hier atmen konnten. Schön, dass sein Onkel ihm noch was bedeutet. Aber so, was? Was hast du getan? Sie kommen! Sie kommen! Dann lass uns zusammenarbeiten. Okay. Meine Fallen sind nicht scharf. Meine Verteidigung ist demoliert. Schnell, schau, was du mit den Vorräten der Werkbank anfangen kannst. Sie kommen bald. Na ja, mein Gott. Du weglaufen. Na, die kannst vergessen, die Minigun. Ich weiß zwar, dass viel Leut mit der Minigun hauen, gibt's bessere. So wie die. In Deckung! Verdammter Arm! Du musst das. Mei Xbox wär mir jetzt schon dreimal abgestürzt. Alter, das is ja ganze Armee. Murz drum, Gaudi muss her, tut mir leid. Da, der Legendäre muss weg. Das letzte Mal unterschätzt. Richtig. Was war denn das jetzt? Kruzifix. Da oben is noch einer. Das ist mein Zuhause. Verschwinde! Ich glaub, wir sind nicht allein. Na. Richtig, Nick, so kann man's natürlich auch bezeichnen. Ey, komm, Nick, du Bastard! Dreckiges Mistschwein. Ja. Was willst du, Spürz, von mir? Sie werden schon bald kommen. Kommt da leicht noch eine Welle? Shit. Ja, und? Ich glaub, ich hab was gehört. Naja, bis die Idioten kommen, können wir uns ja anderweitig beschäftigen. Uns fehlt ein Zahnrad hier. Ja, wo krieg ich a Zahnrad her? Geile Scheiße. Da vielleicht. Stahl. Toll. Obwohl ich sagen muss, der Platz gefällt mir als Siedlung aa ganz gut. Okay. Danke, Nick, aber ich kann alles tragen.